Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren LS22 Mod-Vorstellung hier auf Korner. Wir schauen uns jetzt das automatische Abschalten der Blinker an. Das ist ein Skript, Version 1.0 von der alten Legende Sifco Nador. Also alt, jetzt nicht negativ gemeint, sondern gut halt. Ja, Version 1.0 gibt es natürlich nur für PC und Mac, versteht sich, weil Skript und die Funktion des Skriptes sollte auch selbsterklärend sein. Einmal aktivieren, bevor ihr euren Savegame-Stand laden tut, wie immer. Und jetzt könnt ihr, oder jetzt macht das Skript automatisch den Blinker aus, sobald ihr rechts oder links abgebogen seid. Ihr seht, das Ding ist jetzt an, blinkt so feucht, fröhlich vor sich hin und es geht automatisch aus. Das ist ja so eine Funktion, was ich bis heute nicht so ganz verstehe, warum die nicht standardgemäß im Spiel drin ist, weil so schwer kann es ja jetzt eigentlich nicht sein. Aber ihr blinkt und der Blinker geht automatisch aus. Das ist natürlich mit, sag ich schon, mit Lenkrad und Co. nochmal deutlich angenehmer jetzt hier wie mit Tastatur und Maus, versteht sich. Aber ja, ist ein relativ kleines, niedliches, aber auch durchaus sinnvolles Skript für alle die, die jetzt auf den Sack geht, dass sie nach dem Blinken, also nach dem Lenken, immer den Blinker nochmal manuell ausschalten müssen. Deswegen, wer macht das Skript nicht und das, was es macht, das macht es gut und da kann man nur sagen, danke IFKO. Log ist selbstverständlich auch sauber, wir reden hier von ein paar Kilobyte, geht im Singleplayer, Hosted Multiplayer und Dedicated Multiplayer. Nun, da noch den Link inklusive Bewertung, wie immer in der Videobeschreibung verlinkt ist. Danke fürs Zuschauen, wir sehen uns im nächsten Video wieder, wenn ihr mögt, lasst ein Däumchen, Abo da, wenn es euch gefallen hat. Und bis dann, haut rein, tschüssigowski, tschüssi.